Freunde. Das letzte Mal habt ihr ja schon gesehen, da habe ich die gute CZP09 ausgepackt und die hat mir doch recht gut gefallen. Und bevor es losgeht, wollten wir die doch nochmal ausgiebig testen. Sind dazu auf einen Lost Place gefahren. Hier waren wir selber noch nicht, haben gedacht, fahren wir mal her, gucken wir mal, ob sich das hier anbietet. Und wir haben hier ein schönes 20 Meter Stück gefunden, haben uns hier eine Zielscheibe gebastelt, einfach ausgedruckt, Packkarton an die Wand und dann wollen wir mal gucken, ja, wie genau das Teil ist. Ja, das Ganze testen wir einmal auf 10 Meter und auf 20 Meter Entfernung. Ja, wir überlegen uns gleich noch, wie viel Schuss wir machen pro Person. Wir schießen abwechselnd. Ja, gucken mal, wie sich das so verhält. Das Ergebnis seht ihr gleich. So, los geht's auf 10 Meter. So, gucken wir uns das Ergebnis mal an. Ja gut. Ich sehe hier 5, 2, 3, 3 legen daneben. Wie gesagt, wir haben 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. So, wie gesagt, ich habe eben gerade das allererste Mal überhaupt mit dem Teil geschossen, noch kein Probeschuss, gar nichts. Ja, einmal die 5, die 2, zweimal die 3, achso, nochmal die 5 und raus. Das waren 1, 2, 3, 4, 5, 6 von 10 Schuss haben getroffen. Ja, auf jeden Fall hat das Ding richtig ordentlich Bums. Die Kugeln sind quasi wieder zurückgekommen. Ja. Gut. Dann bist du jetzt erstmal dran, Ike, ne? Alles klar. Sicherung raus, Ziel danach nachabnehmen. Ehrlich? Das? Sicherung, ja, Sicherung. Okay? Ja, das ist sicher. Also ich habe mit einem Auto zugeschossen bei der Pistole. Was ist der Kilometer? Ist schwer, ne? Das ist quasi nur eine Zielscheibe. Du musst halt den Punkt links, rechts und in der Mitte, das ist hier Kimme und das ist vorne, das muss in einer Reihe sein, in einer Linie sein. Dann quasi auf die Zielscheibe. Ein bisschen weiter nach rechts. Nochmal. Sicher nicht. Na hier, guck. Ja, eine. 1. Ja, die Beine sind raus, ne? Einmal in die 2. Ja, wie gesagt, du hast ja auch damit noch gar nichts gemacht, ne? Einmal die 2. Aber sonst halt 3-mal getroffen. 15 Meter ist es ja immerhin auch ein kleines Ziel. Gut. Machen wir nochmal eine neue Scheibe, würde ich sagen. Ja, 1. 2. Ja.
Oh, geil, hier, guck mal. Eine 9, eine 6, eine 7. Guck mal, die hast du alle nach links gesammelt hier, aber sehr präzise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Ist auch bei 9 und eine ist irgendwo. Hier. Ach Quatsch. Echt? Also da muss ich mal sagen, Verbesserung 100%. um 100%. Es sind nur 2 außerhalb der Scheibe, die restlichen sind alle in der Scheibe. Ich meine von 10 Metern, ne? Und wir haben sogar einmal eine 9. Yeah! 7 und die 6. Und hier 5 und 4. Ob ich das toppen kann? Gucken wir mal. Sonst geht das ja gar nichts mehr. So, das hast du ja gesehen. Ich habe das Gefühl, dass wir ein Stück nach oben gehen. Ja, jetzt war ich gut drauf. Ja, aber trotzdem noch nicht in die Nähe gekommen von deinen 9 Punkten und 8 Punkten. 3, 6, 5, 2, 2, 4, 4, 5, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aber alle drin, ja. Ach nee, das war die eine Testkapsel, das ist noch der aus dem ersten. Ja. Aber ich sag mal, wenn ich jetzt im Spiel auf ein Ziel schieße, guck mal, das ist ja im Prinzip der Körper, der abgedeckt wird. Ja. Kann man so sagen, ne? Ja, cool. Dann weiß ich jetzt beim nächsten Mal, wie ich ziehen muss. So, 20 Meter. Versuch Nummer 1. Nicht eingetroffen, ne? Das wird man hinterher das Runterfallen. Das 20 Meter ist so unglaublich. Ja. Ja. Nichts? Keine. Ne. Keine getroffen auf 20 Meter. Vielleicht habe ich auch so schlecht geschossen. Ja, ich versuche. Gut, dann müssen wir nochmal wieder nachfüllen. Ja. Mumpeln. Wow. Einmal ist hier die 9 dabei.
3, 5, hier oben noch eine, 1, 2, 3, 4. Ja, 1, 2, ne? Ja, und die liegen daneben, genau. Einmal die 9 und die 1. Aber auch nur, wenn ich 5 Meter vorgegangen bin. Auf 15 Meter haben wir reduziert, genau. Auf 20 haben wir nichts getroffen. Ja, entweder muss man die nochmal ein bisschen genauer einstellen. Die hat ja so ein Hop-Up, da kannst du oben Schraubenzieher dran drehen, dann kannst du es höher oder tiefer stellen. Also als ich hinter dir stand, sah das so aus, als wenn die nach rechts weggedriftet sind. Oder die Kugeln sind zu leicht. Es gibt ja noch verschiedene Grammzahlen. Das ist jetzt 0,20 Gramm Bio-BDs. Ja. Gut. So, ich zeige euch mal von der anderen Seite, von wo wir schießen. Wir haben nämlich eine Vermutung. Hier auf der Seite ist die Halle offen und wir haben heute auch relativ starken Wind. Regen auch. Ja, bei den 20 Meter Versuchen standen wir quasi dahinter, so dass wir jetzt vermuten, dass quasi der Wind von hier die Kugelbahn vielleicht beeinflusst hat und quasi nach rechts neben die Scheibe ging. So, Fazit. Also wir als absolute Anfänger auf 10 Meter treffen wir die Scheibe. Es macht auch übelst Spaß zu schießen und zu gucken, halt, wie man getroffen hat. Ab 20 Meter, ich weiß nicht, entweder nur geübte Leute oder der Wind, der muss komplett windstill sein. Oder es ist eben nicht dafür ausgelegt. Ne? Aber nö, bestimmt. Aber halt so zum Sportschießen, meine ich jetzt, ne? Zum Zielschießen. Den Körper, sage ich jetzt mal, als Ganzes hätten wir schon getroffen, auch von 20 Metern. Die Kugeln gingen bestimmt so links und rechts daneben, aber direkt die Scheibe. Wir können das nochmal ausprobieren. Ja. Och nee. Das nächste Mal vielleicht, wenn ich die komplette Ausrüstung dabei habe. Ja, jetzt probieren wir nochmal. Nein. Wir probieren, das sind die Mechanics, ne? Wir probieren jetzt mal auf Dosen zu schießen. Wir haben noch 2 Pringles-Dosen dabei. Mal gucken, wie das wird. Ist auch schön? Machen wir aber auf 10 Meter, ne? Vielleicht habe ich ja eine Zielscheibe. Ich habe die Kugeln schön gesehen gerade. Eine kam nur straight, muss ich mal sagen. Ja. Durch ging's nicht, ne? Nee. Hier oben müsste einschlagen. Ja, doch hier. Ja. Das war lustig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ich mach nochmal rein. Du siehst, ich finde das ganz geil, wenn du schneller hintereinander schießt, da siehst du dann noch die Kugel war. Und ich finde die Gegner cool. Ja, als ich hinter dir stand, Ich habe da tiefer gehalten. Muss man auf die Kugel achten, wenn die fliegen. Oh, genau getroffen, geil. Ja, das wäre doch ein Stecken. Das ist zu hoch für mich, ehrlich gesagt. So schießen. Alter! Die eine ist oben direkt hier oben. Das ist Graffiti kaputt geschossen fast. Nee, das ist Paintball. Die eine ist richtig gegengedallert hier. Ja. Aber Hat nur gewackelt. umgefallen ist sie nicht. So.
ausprobieren? Das macht Spaß. Da haben wir auf jeden Fall Bock, die Dinge zu zerschießen. Ja, musst du das noch machen. Dass ich den Müll aufgehoben habe. Ja. Dachte, ist hier denn noch welche drin? Habe ich mir vor der Hand geschüttet. Ach so. Wo seid ihr? Tiger! Alter! Das war Ja, das hat nochmal Spaß gemacht. Wie hat es dir eigentlich so gefallen? Also ich als alte Hat sie fünf- Nicht-Waffennutzerin. Ja, macht ein bisschen Spaß. Macht ein bisschen Spaß, ne? Ja. Macht schon ein bisschen Spaß. Ich weiß nicht, ob man das drauf sieht. Wenn man einfach mal so in den Raum schießt. Die hat uns getroffen! Ja, die Ja, die geht gut, ne? sogar rein. Wenn ich mal jetzt mal so in den Raum schieße. Genau, oder? Ja, Mhm. das. Sehen wir mal, wie weit die Dinge eigentlich fliegen. Perfekt, genau. Das war's. Das hat Spaß gemacht. Ja, so im richtigen Spiel, da macht es schon Bock. Ja, wir hoffen, euch hat der kleine Schusstest, der CZ 9 gefallen. Sonst hat es wirklich viel Spaß gemacht. Schon ein kleines bisschen. Ja. Wer hat besser getroffen? Ja, ich muss sagen, eindeutiger Favorit bei diesem Schusstest ist EK. Ich muss aber noch ein bisschen üben. Ja, aber wird schon noch. Gut, dann tschüss gesagt. Lost Place meets Airsoft, Klappe die erste. Hallo Freunde. Geht schon los? Ja. Ich dachte, du kommst noch so eine Klappe. Ach so. Lost Place meets Airsoft, Klappe die zweite. Moin Freunde.